What is that mysterious ticking noise? Not over here, not over there. Kinda catchy. Ace, Podcasty, Ace, Podcasty, Ace. So geking. Ace, Podcasty, Ace. So geking. Ace, Podcasty, Ace. So geking. Goal, Ace. Goal, Podcasty, Ace. So geking. Goal, Ace. Goal, Podcasty, Ace. So geking. Goal, Trafalgar. Goal, Podcasty, Trafalgar. So geking. Goal, Trafalgar. Podcasty, Trafalgar. So geking. Ace. I am Luffy. Goal, I am Luffy. Trafalgar. Oh, I am Luffy. Podcasty, I am Luffy. Trafalgar. Yeah. Ace. I am Luffy. Goal, I am Luffy. Trafalgar. Oh, I am Trafalgar. Luffy. I am Trafalgar. Luffy. That's me. Ace. Luffy. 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 Ace. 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 King. Trafalgar. So geking. Ace. I am Trafalgar. Luffy. Monkey D. Trafalgar. So geking. Ace. I am Trafalgar. Luffy. Monkey D. Trafalgar. Singing our song all day long on the grand line. I found the source of the ticking. It's a buggy ball. Yay! Buggy, buggy, oh Captain Buggy, buggy, buggy. Hey, wir sind's wieder, Becos'play. Bisschen anders heute. Also wir wollten uns bedanken für 500 Abonnenten, das ist so geil! Woo! Also, wir haben uns heute diesmal was ganz Besonderes ausgedacht für die 500 Abonnenten. Und zwar könnt ihr uns hier, die schönen Puppen, die wir in der Hand halten, gewinnen! Was ihr machen müsst, um bei unserem Gewinnspiel mitzumachen. Abonniert uns auf YouTube, liked uns auf Facebook, den Link zu der Seite findet ihr in der Beschreibung da. Wir machen einen extra Post auf Facebook mit Gewinnspiel, steht fett oben drüber, man kann es nicht verfehlen. Und da schreibt ihr einen Kommentar mit dem Titel S-Bot und danach den Charakter, den ihr haben wollt als Puppe. Also zum Beispiel, wenn ihr mich wollt, sagt S-Bot Ace Aber wir wissen oder doch alle- S-Bot Luffy. Ich glaube, ihr habt es alle verstanden, wir freuen uns drauf, dass hoffentlich viele mitmachen. Also, ich würde gerne noch einen Special Shoutout machen, und zwar diesmal an Alex! Im Sinne von Trafalgar, Alex, Lord, Yeah! Gedöns. Wir lieben dich! Wir lieben dich! Du bist cool! Ich liebe dich! Einfach danke an Alex, du bist cool, du bist super! Nochmal danke, wir lieben euch und bis zum nächsten Video! Tschüss!